Mein Name ist Daniel Mertes, ich arbeite bei der Awussebildung und ich will ihr Schläfkanner und auch ihren Eltern gelegentlich das ein oder andere Flott-Kannerbuch vorstellen. Heute will ich euch ein Buch vorstellen, wo ich euch hier im Bild schon die zwei Hauptakteure von der Geschichte weisen. Und zwar am Hintergrund seht ihr die schön, wunderschön gelben Blumen, die ihr Pissblumen nennt, auf Plötzeburgisch oder Löwenzahn auf Deutsch. An innen seht ihr ein kleines Däierchen, was de Murmeldeier ist. Das zwei Pissblumen und Murmeldeier geht dann unserer Geschichte, die Geschichte, die Knister geschrieben hat und die am Verlag Mini-Edition herausgekommen ist und die heißt Das verspreche ich dir. Und was das da geht, das erzähle ich euch direkt. So, ich hatte gesagt, ich gebe euch ein Buch vorstellen vom Knister, was heißt Das verspreche ich dir. Das Buch als Bilderbuch ist beim Verlag Mini-Edition herausgekommen. Aber wie ich gesagt habe, das ist nicht nur ein Bilderbuch, mit von den noch ein DVD dabei. Da kann man sich die ganze Geschichte auch noch als Filmchen angucken. Und kann man sogar in verschiedenen Sprachen auswählen. Um was geht es am Knister-Singen-Buch, das verspreche ich dir. Aber den Hauptakteur am Buch ist ein kleiner Murmeldeier, der Bruno. Der Bruno, den ist noch nicht ganz lang auf der Welt, hat noch nicht viel kennengelernt. Und das erste Frühjahr, wo er lebt, geht er auf Entdeckungsreise. Also die könnt ihr euch vorstellen, dass der kleine Bruno so solche Sachen kann entdecken und lernen, so wie es uns auch geht. Eines Morgens, wie er aus seinem Schlafkummer rauskommt, du hast etwas immens Schönes entdeckt und kennengelernt. Und zwar ein immens schön Blümchen, so wie die Heuten. Und zwar nennen den die Pissblumen auf Plötzeburgisch oder Löwenzahn auf Deutsch. Hier, der Bruno und die kleinen Pissblümchen, die sie richtig gut gehen. Am Tag war der Bruno so froh, dass er die Blümchen hat und er hat all Tag von einem Tag zum anderen hat er immer fand, dass sein Blümchen immer mehr schön gehen. Und das war auch so. Und nur, wenn die Blümchen an ihr Bettchen gegangen ist und sich zurückgezogen hat und zusammengeklappt hat, da war die Blümchen froh, dass sie den Bruno hat, weil der Bruno hat dann auf Blümchen abgepasst, dass sie gegen Futti machen oder gegen essen zum Beispiel, weil die auch deren, die heute Blümchen schon gerne essen. Und so ist da eine Zeit gegangen, die zwei, die waren richtig froh mit denen, aber dann, irgendein Kehr, als Blümchen nicht mehr gerade so schön gewesen. Sie hat angefangen, wirrlich zu gehen und nicht mehr so giel zu sehen und die Lappen ein bisschen hängen zu lassen. Und du siehst, irgendein Kehr, wie den Bruno Moyes abgestanden ist, oder an einem Beisingblümchen gekommen ist, du hat Blümchen ganz Ernstes ausgesehen. Und zwar hat sie so ausgesehen, ein bisschen wie ein Wolleck, wo lauter Klänge, die aus lauter Klängen weißen Problie bestehen hat. Wir nennen das, auf Deutsch heißt das eine Pusteblume. Und für was das so heißt, das werden wir logisch schon entdecken. Jedenfalls hat Blümchen zum kleinen Bruno gesagt, Bruno, versprich mir, dass du möchtest, was ich da sagen, weil du wirst gesehen, dass ja nur alles immens viel mehr schön und noch viel besser wird sein. Und der Bruno, oh, ja, ich kann dir das versprechen. Aber ja, dann hätte ich gern, dass du ganz fest bläst. Und der Bruno hat fest geblasen. Und was war aus der Blümchen ging? Es stand noch schüste still da und oben so ein verkrüppelten Däppchen drauf. Und ihr könnt euch vorstellen, vorhin hat dem Bruno sein Blümchen so ausgesehen und lo sieht sie noch schüste so aus. Und Blümchen ist immer noch mehr alle gehen. Das, was davon übrig geblieben ist, hat ja nur richtig allen ausgesehen. Also Bruno war so traurig und enttäuscht, weil er hat ja hören von der Blümchen, er soll hier versprechen und er soll hier vertrauen. Das hat er alles gemacht, aber er ist enttäuscht ging. Und du hat Bruno keine Lust mehr gehabt und ist fortgegangen von der Wies. Und dann ist er zu nicht gekommen und hat flott Sachen entdeckt, und hat sich amüsiert, und hat Leben genossen, hat Sachen kennengelernt, viel beigelernt. Aber irgendwann ist der Hirsch gekommen und das mir kahl ging.
Und ihr wisst, Murmeldeieren, die gehen an den Wanderschlaf. Also mit dem Bruno müsste etwas sicher, wo er kann, den Wander verbringen. Das hat er gemacht. Und hat einen Hiel gefunden, und hat sich da gut Bettchen angeriecht. Und dann ist er angeschlafen, weil das immer mehr mitging. Und so ist der Wander rübergegangen. Es hat ein bisschen gedauert, also Bruno hat gut geschlafen. Aber irgendwann, um Winter, da geht es ein bisschen mehr warm, so wie lo. Die Sonnenstrahlen kommen raus. Und dann wäscht den. Und so ist er durch den Bruno gegangen, hin ist er wäscht, sein Auge riven, und dann ist er aus seinem Bettchen und aus seiner Hiel rausgekrabbelt. Raus auf die Wies, wo alles schon relativ gering war und angefangen hat mit Blähen. Aber was hat der Bruno gesehen? Aber sein Blümchen von dem Jahr für drin hat hier nicht enttäuscht, aber er hat eine riesen Überraschung. Aber was das ist, das werdet ihr gesehen, wenn ihr das Buch guckt. Ich wünsche dir jedenfalls viel Spaß mit dem schönen Buch, das verspreche ich dir vom Knister. Das ist ein Buch, das einem eigentlich auf eine ganz flott Art weist, was Leben ist. Leben, wie ihr auf die Welt könnt, wie ihr mit groß geht, wie ihr Sachen genießen kann, wie ihr Sachen kennenlernen kann, wie los im Ideal geht, und er wirklich geht, und schlussendlich stirbt. Und dass das Ganze aber nicht fertig ist, wenn ihr gestorben ist. Das ist immer irgendetwas ganz Schönes, sogar vielleicht mehr Schönes übrig bleibt. Davon erzählt als die wunderbare Geschichte vom Knister. Das ist also für die Schläfeltern keinen Tipp zu gehen. Ein ganz flott Buch für moderne Kinder über das Leben, den Tod und das Sterben noch zu schwätzen. Und über den Lebenslauf, was Leben und sein Lauf bedeuten. Also ich kann das nehmen, wärmstens empfehlen. Übrigens ist es ganz wichtig, dass ihr heinz über so Themen, die vielleicht ein bisschen mehr seriös sind, schwätzen. Weil heinz könnt ihr ja an so Situationen, wo ihr ein bisschen traurig ist, wo ihr vielleicht ein Tier oder ein lebender Mensch verloren hat, aber wo ihr ganz traurig ist, dass der fort ist, aber wo ihr eigentlich gemerkt habt, es ging immer alles so schön bleiben, wie es war. Und alles verändert sich. Und dafür ist es ganz wichtig, dass ihr mit der Mama, mit dem Papa oder mit der Bomi oder mit dem Bopi mal darüber schwätzt. Aber wenn ihr ganz traurig ist, da gehen doch so Services, die einem können helfen. Übrigens, da findet ihr noch viel, bei denen findet ihr auch noch ganz viele andere Flottbücher, die genau das Thema angehen. So ein Service ist zum Beispiel Omega 90. Und wenn ihr Lust habt, nach einer Bücher zum Thema Tod und Trauer aus Sterben oder Leben kennenzulernen oder ein Lust zu kriegen, da kann ich das doch gerne machen, indem ihr bei uns an der Weiterbildung anruft oder ein E-Mail bei uns schickt. Und da können wir euch auch gerne ein Lust mit flotte Kannerbücher zu dem Thema schicken. So, ich euch vielmals merci für das Nachlauschen und wünsche euch viel Spaß mit diesem aber immens schönen Buch vom Knister. Das verspreche ich dir. So, wir hatten noch eine Geschichte gelauscht, wo ein Piesblum eine große Rolle spielt. Aber ich wollte dir noch ein bisschen etwas über die Pflanze Piesblum erzählen. Piesblum war der komische Name. Aber den hat die Pflanze, weil wenn ein Blumen pflegt, dann mir die ganz sicher, dass aus ihrem Stängel so eine weiße Flüssigkeit rauskommt. Und das Flüssigkeit, die möchte viel Flecken auf die Hände und auch auf die Kleider. Und die pisst, wenn ihr so wollt. Und dadurch hat sie ihre Nummer plötzlich Piesblum. Auf Deutsch heißt sie Löwenzahn. Den Namen kommt von den Blieder. Weil die Blieder, die sind so gezackt und die haben ein bisschen Form wie ein Gebüsch mit scharfen Zähnen. Die Blume wiest an sie bläht lo am Frühjahr, wenn ihr über die Wiese oder den Busch spazieren geht, da seid ihr auf viele Plätzen, wo es überall gel blinkt. Und da sind ganz oft Piesblumen. Für dich könnt aus der Pflanze, die ganz nur am Boden wiest, kommen Blätter, und aus den Blättern, zwischen den Blättern, könnt ihr nur ein kleinen Knospe raus. Aus der Knospe, da könnt dann irgendwann ein schöne Blume aufhören. Das Blume, die zieht sich allkeiers von Deichter geht, nie an hier Knospe zurück, für sich zu schützen, auch ein bisschen, weil es ja am Frühjahr heinz du nur noch relativ kahl ist.
Und von Tag zu Tag geht die Blume groß und noch die Blähen gehen immer mehr groß und mehr gel und immer mehr schön. Aber als Pissblum geht auch immer mehr alt, alles verwirrt sie. Aber sie geht nicht futti, mehr die hat einen Trick. Aus der Knosp, die sich dann übernuscht, wo die Blume sich dran zurückgezogen hat, da kommt ein Keier Neues, nicht ein gel Blume raus, mehr so einen kleinen Stängel mit so einer Wolke oben drauf. Und die Wolke besteht aus lauter kleine weiße Prablien, wo der Samen von der Pflanze drin ist. Und das kleine Prablien, die sie ganz dus nehmen dort drin angemacht, aber wenn ihr fest bläst oder wenn die Luftdenker fest bläst, dann fliehen die weißen Prablien fort und verbreden sich über ganz fies. Und was geschieht mit dem Samen? Der setzt sich an den Boden von der Wies und dann wurden am Jahr danach nicht neue Pissblumen aus dem Samen raus. Und so geht das Leben von der Pissblume immer weiter. Und auch aus der Pflanze, wo die Erstblumen rauskommen sind, du könnt auch am nächsten Jahr eine neue Blume aus zwischen den Blättern rauslösen. Und da geht das ganze Spielchen rum von 4 an. Das nennt ihn dann den Lebenskreislauf.